Stell dir vor, du wachst morgens auf und plötzlich sind Investitionen, die gestern noch als sicher galten, äh, überhaupt nicht mehr sicher. Bankguthaben, Aktien, Papierwerte, Immobilien, Gesetze und Verordnungen, alles hat sich verändert. Das sind doch Momente, in denen du dich dann selber fragst, habe ich das eigentlich gut gemacht? Ist mein Vermögen sicher? Bin ich abgesichert? Viele denken in solchen Momenten erst an Gold. Das ist grundsätzlich richtig, denn Gold galt ja schon immer als der sichere Hafen. Aber gleichzeitig kursieren ganz viele Denkfehler rund um das Thema Gold, denen ich immer wieder begegne, sogar von grundsätzlich gebildeten Menschen. Sie begehen beim Thema Gold immer den Denkfehler, den ich in diesem Video aufklären möchte. Bleib bitte unbedingt bis zum Schluss dran, weil den schwerwiegendsten Denkfehler, den werden wir am Ende erst besprechen. Und nur wenn du bis zum Schluss dran bleibst, dann habe ich noch ein Geschenk für dich. Also, fangen wir einfach an. Los geht's. Bevor wir zu Irrtum Nummer 1 kommen, möchte ich aber noch erwähnen, Gold ist keine Wunderwaffe. Gold macht dich auch nicht über Nacht reich und Gold ersetzt auch keine Vermögensplanung. Gold ist sachlich gesprochen einfach nur ein Vermögensanker, also ein Stück aus so realer Substanz. Und anders als bei fast allen Investitionen brauchst du da niemandem vertrauen. Es ist kein Versprechen einer Bank, es ist kein Versprechen von einer Versicherung, von einer Rentenanstalt, von irgendwem. Du musst auch keine Bilanzen lesen. Das ist alles unwichtig. Gold ist einfach da, es ist vorhanden, es liegt da und es ist von Emittentenrisiken vollkommen unabhängig. Es ist in deinem Besitz und es ist seit Jahrtausenden wertvoll. Gold ist faszinierend, aber gleichzeitig eben auch sehr missverstanden. Und jetzt kommen wir dann einfach mal zu Irrtum Nummer 1. Gold ist nur was für Crash-Propheten und ist total langweilig. Dieser erste Irrtum ist fast schon so etwas wie so ein kulturelles Missverständnis. Viele denken bei Gold, es sei nur etwas für Personen, die ständig den Weltuntergang erwarten. Du kennst vielleicht solche Sätze wie, ach Gold kauft man doch nur zur Absicherung oder ich will mein Geld arbeiten lassen und im Tresor liegt es ja einfach nur so rum. Gold ist unproduktiv. Ja, und das stimmt auch. Gold ist unproduktiv im klassischen Sinne, aber das ist ja auch gar nicht die Aufgabe von Gold. Gold hat vielmehr die Funktion, die Kaufkraft zu erhalten, und zwar über sehr lange Zeiträume, um nicht zu sagen eigentlich für immer. Und das auch noch unabhängig vom politischen oder wirtschaftlichen System. Gold ist wie so eine Art, wir könnten sagen, wie so eine Art Sicherheitsgurt im Auto. Du kaufst den ja auch nicht, weil du jeden Tag mit einem Unfall rechnest, sondern du kaufst ihn, weil, wenn es passiert, dann bist du froh, ihn zu haben. Und das ist der entscheidende Punkt. Du kannst also so viel Vermögen aufgebaut haben, wie du willst. Es bleibt ja nur bestehen, wenn es auch in Krisen Bestand hat. Und es verpufft sonst. Wenn dein Vermögen die Fähigkeit besitzen soll, auch Krisen zu überstehen, dann brauchst du auch Gold. Viele Menschen haben ja alleine in den letzten Jahren schon mitbekommen, dass Dinge, die vorher als sicher galten, plötzlich, nennen wir es mal, relativ sind. Wir haben jetzt Bankenkrisen, politische Eingriffe, Inflation, neue Regeln, es gibt neue Zyklen, neue Abhängigkeiten und Gold ist ein Investment, was deine Abhängigkeit in die Unabhängigkeit wandelt. Das heißt, in herausfordernden Zeiten, wenn du gut schlafen willst und abgesichert sein willst, dann brauchst du Gold. Und das haben nicht nur Privatanleger verstanden, sondern auch Zentralbanken. Das ist ja der Grund, weshalb Zentralbanken schon seit Ewigkeiten Gold akkumulieren, weil es ein Symbol ist auch ihrer staatlichen Souveränität und Unabhängigkeit. Das ist der ultimative Vertrauensanker, der allseits akzeptiert ist. Das muss man nicht erklären. Das weiß man. Wenn ein Land Gold hat, ist es stabil. Wenn du das Ganze für dich sauber strukturieren willst, lad dir doch einfach mein kostenloses E-Book herunter. Es hilft dir, Gold als Strategie zu denken, nicht als Bauchgefühl. Und wenn du Gold als Strategie verstehst, dann ergibt sich daraus automatisch der zweite Irrtum. Gold ist wie eine Aktie. Wenn der Preis fällt, war es eine schlechte Entscheidung. Das ist ein Irrtum, den ich besonders häufig von Kunden höre, die es viel mit Aktien oder Krypto zu tun haben. Sie sind es gewohnt, so zu denken, dass wenn der Kurs fällt, war es eine Fehlentscheidung. Bei Gold ist dieses Denken sehr gefährlich, denn Gold folgt ja einer anderen Logik. Gold ist kein klassischer Wachstumswert. Also Gold ist ein Wertspeicher in erster Linie und Wertspeicher haben ja andere Aufgaben. Da ist es nicht schlimm, wenn mal eine Zeit lang nichts passiert.
Es ist ganz normal und es gehört auch zum Charakter des Instruments. Wenn du also als Beispiel jetzt nur mal eine Immobilie besitzt und da guckst du auch nicht jeden Tag, wie ist der Quadratmeterpreis gerade und dann sagst du auch nicht, oh, minus 2%, da habe ich mich wohl geirrt. Nein, du besitzt ja die Substanz, das weißt du ja. Und so ist es auch bei Gold. Wenn du also Gold kaufst, kaufst du nicht nur den Wert, sondern du kaufst dir vor allen Dingen die Eigenschaften, die du damit auch bekommst, nämlich die Unabhängigkeit, die Selbstbestimmtheit. Du kaufst dir im Grunde Freiheit. Kaufkrafterhalt ist selbstverständlich. Also der Fokus ist nicht, wie mache ich morgen Gewinn, sondern welche Rolle soll Gold in meinem Gesamtportfolio spielen? Die sinnvollste Frage, die du dir also stellen kannst, ist, wie viel Gold brauche ich, um ruhig schlafen zu können oder um alle Risiken abzufedern? Gold ist also nicht die Antwort darauf, wie maximierst du deine Rendite, obwohl wir ja die letzten Jahre hervorragende Renditen erwirtschaftet haben mit allen Edelmetallen. Jedoch ist Gold in erster Linie die Antwort darauf, wie du dein Vermögen sicherst. Und damit kommen wir auch schon zu Irrtum Nummer 3. Das ist vielleicht der schlimmste Denkfehler, den man in diesem Rahmen machen kann. Ich kaufe Gold, wenn der Wert gefallen ist. Diesen Satz, der hört sich logisch an und ist auch menschlich. Viele warten aber, bis ein eindeutiger Einstiegsmoment gekommen ist. Aber das Problem ist, wann ist es denn eindeutig? Abgesehen mal von so einer menschlichen Eigenschaft, dass man immer hadert, ob der Einstiegszeitpunkt jetzt gut ist. Entweder ist es gerade zu hoch oder wenn es gerade gesunken ist, dann denkt man, ach, es geht bestimmt noch weiter runter. Den perfekten Einstieg findet man eigentlich nie. Also auch wir Experten nicht. Im Rückblick erweisen sich sowieso vermeintlich hohe Einstiege rückblickend als recht günstig, weil man dann ja sieht, wie die Kurse weiter gestiegen sind. Und dann würde man rückblickend sagen, Mensch, das wäre aber ein guter Einstiegszeitpunkt gewesen. Gold ist quasi wie so eine Art Regenschirm. Also du kaufst den ja auch am besten, bevor es regnet und stürmt. Es gibt noch einen weiteren psychologischen Aspekt, den sollte man auch nicht unterachten, und zwar oder missachten. Und zwar, wenn du anfängst, unsicher zu werden oder Angst zu haben, dann wird es auch laut im Kopf und dann kann es sein, dass du komplett blockiert bist oder gar keine Entscheidungen mehr triffst. Und deswegen ist es so, den besten Einstieg hinterher zu jagen, ist bei Vermögenssicherung nie der richtige Schlüssel. Der richtige Schlüssel ist Konsequenz und Strategie und sich zu überlegen, wie man konsequent eine Portfoliobeimischung aufbaut. Und also weg davon, die tolle Einstiege zu finden und hin zu einem Aufbau deiner Vermögensposition, die dich unabhängig macht. Lass uns jetzt die 3 Irrtümer kurz zusammenfassen. Irrtum Nummer 1: Gold ist nur was für Menschen mit Zukunftssorgen. Wie wir jetzt herausgefunden haben, ist es ja so, dass Gold für die wirtschaftliche Resilienz sorgt, also für die Widerstandsfähigkeit deines Portfolios in Krisen. Irrtum Nummer 2: Gold muss sich wie eine Aktie verhalten. In Wahrheit ist aber Gold ein Wertspeicher. Irrtum Nummer 3: Ich kaufe Gold später. Es gibt nicht den perfekten Einstiegszeitpunkt. Es ist wichtiger, Gold überhaupt zu besitzen, als gar nicht einzusteigen. Insgesamt kann man sagen, Gold ist der ruhige, solide Teil eines intelligenten Gesamtportfolios. Wenn du jetzt denkst, das klingt sinnvoll, aber wie genau passt denn Gold in meine Vermögensstruktur? In welcher Form soll ich Gold kaufen? Dann habe ich für dich eine einfache Lösung. Unten, unterhalb dieses Videos in der Beschreibung, findest du den Link zu meinem E-Book. Für dich auf diese Weise kostenfrei. Oder du scannst einfach den QR-Code hier ein, der hier eingeblendet ist. Dann landest du direkt auf der Seite, wo du das E-Book runterladen kannst. Im E-Book erhältst du eine ganz klare Orientierung, wie du Gold in dein Gesamtvermögen einpassen kannst, welche Goldformen für dich Sinn machen, worauf du bei den Anbietern achten solltest und welche typischen Anfängerfehler du vermeiden solltest. Stückelung, zu teuer eingekauft, Lagerung und so weiter. Gold ist nicht die Frage, ob du es haben solltest, sondern wie viel ist für dich sinnvoll und wo soll es gelagert werden. Wie möchtest du dein Portfolio strukturieren oder wie soll es genau aufgebaut sein? Wenn das Video dir gefallen hat, dann gib mir gerne einen Daumen nach oben, abonniere diesen Kanal und aktiviere die Glocke. Die Glocke, warum? Weil du dann jedes Video von mir angezeigt bekommst automatisch und du verpasst kein Video mehr, wo es um Vermögensschutz geht. Zum Schluss eine Frage an dich. Welches dieser Irrtümer begegnet dir denn am häufigsten?
Oder welchen Irrtum hast du früher begangen? Schreib mir gerne in die Kommentare. Ich lese mir alle durch und freue mich schon darauf. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.